Ui. Legt grad wenn ich drauf schiesse. God damn it. Ich muss doch dort durch. Da gibt's ja keinen Weg, oder? Nada. Ah, 5 Pfeile. Okay, cool. Oben durch geht's auch nicht. Dort hinten hat's doch auch keinen Schalter gehabt, oder? In diesem Räumchen. Mal schauen, glaub ich, glaub's nicht. Ah. Hier. Da geht's noch wieder runter. Strange. Ja, sonst kann ich ja nichts machen, oder? Muss ich da drauf schiessen. Jetzt ist sie wieder ganz zu, oder? Ja. Ey, das muss doch da sein. Jetzt ist sie wieder ein bisschen aufgegangen, oder? Ja. Aber so dünn bin ich auch wieder nicht. Ja, ich suche mal weiter und wir sehen uns grad wieder. He? Peace. So, ich hab's herausgefunden. Ich habe einfach ein paar Mal mehr müssen drücken und dann wär's gegangen. Super, he? Wow. Autsch. Ja, das war wohl die Festnahme gsi. Eben, der eine hat mich jetzt töten, der andere nicht und... Wow, die wollen mich zerkleinern da rein. Ja. Und es hat wie von Zauberhand hat's da natürlich einen Weg hoch, hä? Hui. Keine Waffe, nichts. Cool. Ich weiss, da ist der Weg, aber dort ist wieder meine heilige Waffe. Gut, die habe ich gesucht. Ja, bleibt wohl nichts anderes übrig. Major Fracture detected. Rückstandsverarbeitung. Okay. Auf jeden Fall habe ich können flüchten. Wo ist das zweite? Dort. Im Wasser. He? Ausserhalb von Black Mesa. Ist nicht. Ah, das sind wieder grillende Zirpen. Hä? Ich hätte viel schneller sollen sein. Scheiße. Ja, nein, ich muss, sorry. Schieß mir auch mit der Energie. Ja. Gottverdammt. Sorry. An alle religiösen Menschen. Ich meine es nicht so. Schon in der falschen Richtung. Sollen wir jetzt. Hey, ich habe sogar ein bisschen weniger Schaden genommen. Cool. Ja, und verliere dafür bei dem. Auch cool. Hey, bitte! Jetzt komm, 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 gib Gas, Gordon, gib Gas. Na. Hätte doch sollen bei diesen 19 weitermachen, hä? Ey, Gottverdammt. Das muss doch einfach für einen Noob wie mich auch zu schaffen sein. Okay, ja, ich spiele es praktisch. Ja, jetzt habe ich wieder Ausreden finden von wegen halb blind und so. Die Szene kenne ich ja eigentlich und ich spiele es auf normal. Ich weiss nicht mal, ob das mehr Schaden gibt und so. Scheißegal. Spulen es einfach durch, wenn es euch immer stresst. Eigentlich kein Problem. So. Und jetzt machen wir da einfach andauernd Saves. Das stresst mich. Geht doch einmal, hä? Aha, das muss ich auch nicht lang drücken, sondern einmal lang. Gut, so geht's doch. Hä? Doch nicht so schwer. So. Crouch, crouch. Wieder Ladedaten. Ladedaten, Ladedaten. Okay. Nein, bleib da, ich brauch doch deine Waffe. Okay, da ist meine Waffe. Oh. Ah, er muss noch cashen werden.